أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In der vergangenen Chutba habe ich Begebenheiten über die Demut und Bescheidenheit des verheißenen Messias vorgelegt, beziehungsweise seine Ratschläge. Auch heute werde ich weitere Begebenheiten und Ratschläge von ihm in diesem Zusammenhang vorlegen. Hazrat Sheikh Muhammad Ismail Sahib berichtet, dass die vortrefflichen Charaktereigenschaften des verheißenen Messias von solcher Natur waren, dass selbst jene Leute in Qadian, die ständig in Feindschaft gegen ihn verwickelt waren und keine Gelegenheit ausließen, ihm zu schaden, eine besondere Behandlung erfuhren. Wenn sie an seine Tür kamen und klopften, sah ich, wie er sogar barfuß herauskam. Sobald er sie erblickte, erwiderte er ihren Friedensgruß mit äußerster Zuneigung und Freundlichkeit und erkundigte sich: Geht es Ihnen gut? Nachdem er sich nach dem Wohlbefinden des gesamten Haushalts erkundigt hatte, fragte er: Was führt Sie zu mir? Wenn die Person dann ihr Anliegen schilderte, fragte er: Wie viel benötigen Sie? Er brachte stets mehr, als er verlangt hat, und sagte: Sollten Sie noch mehr benötigen, können Sie es gerne mitnehmen. Er pflegte selbst gegenüber seinen Feinden ein äußerst gütiges Verhalten, trat niemals ihnen gegenüber mit Hochmut, sondern immer mit Demut. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Sahib berichtet, dass er diese Überlieferung von Munshi Zafar Ahmad Sahib gehört habe, welcher wiederum von Maulvi Sher Ali Sahib erfahren hatte, dass einmal Miran Bakhsh Sadai, es gab einen geistig beeinträchtigten Mann mit diesem Namen. Als der verheißene Messias aus der großen Moschee einmal kam, rief dieser ihn bei Namen. Er war sehr unhöflich, aber der Mann hatte wenig Verstand, war krank. Er sagte: Hey, Ghulam Muhammad. Er blieb sofort stehen und antwortete: Ja, Ji. Er nahm es in keiner Weise übel und fragte: Ji, was möchten Sie sagen? Der Mann erwiderte, in Punjabi sagte er: Sag doch erst einmal Salam. Er forderte es also auf. Der Arme dachte in seiner Einbildung, dass er ein Beamter ist. Er sprach: Assalamu alaikum. Daraufhin forderte der Mann: Bezahle deine Abgaben. In ländlichen Gebieten nennt man die Steuern der Regierung so. Huzur hörte sich jedenfalls seine Worte an, holte ein Taschentuch aus seiner Tasche und gab ihm 4 oder 8 Münzen daraus. Der Mann freute sich, ging singend davon und stimmte Loblieder, sogenannte Goria, das sind Äußerungen. Er nahm selbst die Äußerung eines geistig beeinträchtigten Menschen niemals übel, stand sogar für ihn respektvoll still. Master Nazir Hussain Sahib erzählt: Wann immer ich in Begleitung meines Vaters nach Qadian zur Sur kam und mitgeteilt wurde, dass Hakim Marhame Isa Sahib eingetroffen sei, erlebte ich stets, dass Hazur sofort nach der Benachrichtigung herauskam. Er pflegte uns dann immer eine Kleinigkeit zum Essen anzubieten. Und manchmal kam es sogar vor, dass er das Essen eigenhändig holte. Er schreibt weiter, dass er so seine Gäste mit einer derartigen Schlichtheit empfing, dass er ihn manchmal mit seinem Stift in der Hand antraf oder sah, wie er so barfuß herauskam. Wenn er in seinem Zimmer saß und es an der Tür klopfte, kam er genau aus diesem Zimmer heraus.
dass, wenn der verheißene Messias mal in der Moschee sich befand und ein Gast kam, dann hob sich Hasur oft auf und begrüßte ihn, schüttelte seine Hände. Und wenn Hasur im Gespräch war und jemand Neues hinzukam, der sich neben ihm hinsetzte und ihm die Hand reichte, wandte sich Hasur sofort zu ihm und erkundigte sich nach seinem Befinden. Kurz gesagt, Hasur empfing seine Besucher mit tiefster Demut. Hazrat Mufti Muhammad Sadiq Sahib berichtet: Ich erinnere mich daran, dass ich einmal von Lahore nach Qadian reiste. Das muss etwa 1897 oder 98 sein. Er ließ mich in der Masjid Mubarak Platz nehmen, also der verheißene Messias. Das war damals die kleine Moschee. Er sagte, setzen Sie sich, ich hole Ihnen etwas zum Essen. Er ging dann rein, der verheißene Messias. Ich dachte, dass er einen Bediensteten sagt, das Essen zu bringen. Doch nach kurzer Zeit öffnete sich eine Tür und was sah ich? Dass der verheißene Messias eigenhändig einen großen Teller besorgte und das herbrachte für mich. Als er mich sah, sagte er, essen Sie, ich hole in der Zwischenzeit Wasser. Mufti Saab berichtet, dass ihm unwillkürlich die Tränen kamen und er tief bewegt war. Sagte, wenn er, unser Meister und spiritueller Führer, auf solche Weise uns dient, in welchem Ausmaß sollten wir denn einander dienen? Eine weitere Überlieferung über seine Schlichtheit und seine Demut und Bescheidenheit berichtet Hazrat Mirza Bashir Saab unter Berufung auf eine Frau namens Mai Boli, auch bekannt als Mai Jiva. Sie schilderte, als Hasur einmal unser Dorf besuchte, röstete ich frischen Weizen und brachte ihn zu ihm. Er verteilte ihn an seine Begleiter, kostete selbst davon und freute sich darüber. Wann immer Hasur auf seinen Spaziergängen hierher kam, pflegte er in unseren einfachen Lebenmoscheen das Ishraq-Gebet zu verrichten. Wenn wir ihm dann Saga, also Spinat und Brot anboten, nahm der verheißene Messias salam dies niemals übel und zeigte keinerlei Abneigung, sondern nahm diese Geistesfreundschaft mit großer Freude an. Hazrat Munshi Zafar Ahmad Sahib aus Kapurthala erzählt eine Begebenheit. Er pflegte niemals an seinen Sitzplatz bei offenen Türen zu sitzen, sondern schloss sie stets von innen ab. Er berichtet weiter, dass der junge Sahibzada Mir Mahmud Ahmad in kurzen Abständen immer wieder kam und rief, aber öffnen den Riegel. Der Vers-Messias erhob sich stets und öffnete die Tür. Einmal war ich auch anwesend. Hasur saß gerade auf einer Matte. Als er mich sah, hob er sein Bettgestell hoch und trug es herein. Er sagte, Hasur, ich trage es. Der Vers-Messias sagte, es ist schwer, Sie können es nicht tragen. Dann setzen Sie sich dorthin. Dann trug er das Bett dorthin und forderte mich aufs Platz zu nehmen. Er sagte, ich fühle mich hier unten auf dem Boden wohl, werde unten sitzen. Er sagte, ich habe es erst abgelehnt. Doch er sagte, setzen Sie sich ungeniert hin. Dann nahm ich Platz. Ich hatte Durst und mein Blick fiel auf die Tonkrüge, doch es gab dort kein Trinkgefäß. Er bemerkte das und fragte, haben Sie Durst? Ich hole Ihnen Wasser. Dann ging er nach unten in die Frauenräume und brachte ein Glas. Sagte, warten Sie einen Moment, ging abermals nach unten, brachte 2 Flaschen Erfrischungsgetränke mit, die jemand aus Manipur geschickt hatte. Es war ein überaus köstliches Erfrischungsgetränk. Diese Flaschen stehen schon seit vielen Tagen hier, denn wir hatten die Absicht gefasst, erst einem Freund davon anzubieten, bevor wir selbst davon trinken. Heute ist es mir wieder eingefallen. Dementsprechend mischte er das Erfrischungsgetränk im Glas an, reichte es mir. Über dieses Geschenk hat er gesagt, dass er zuerst einem Freund davon servieren wird. Ich sagte, ich habe Hasur darum gebeten, zuerst zu trinken, bevor ich es tue. Er trank einen Schluck, reichte es mir und ich trank es auch. Ich lobte den Geschmack des Getränks, woraufhin er sagte, nehmen Sie eine Flasche mit und bieten Sie die andere den Freunden draußen an. Er selbst wird aus diesen 2 Flaschen wohl nur diesen einzigen Schluck getrunken haben. Gemäß seiner Anweisung habe ich die Flaschen mitgenommen. Ebenso berichtet Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib, dass Aisha Saiba, die Tochter von Ahmad Jan Sahib, erzählte, als meine verstorbene Mutter 1906 verschied, nahm ich
Ammaji, also die Ehefrau des ersten Khalifen, mit zu sich nach Hause und hat mir Frühstück gegeben. Nach 4 oder 5 Tagen nahm mich dann auch Hazrat Mu'min mit zu sich nach Hause. Er beschreibt die Stelle, dass Ammajan Wasser goss. Eine Frau goss Wasser über meinen Kopf und Ammajan wusch dem Mädchen, dessen Mutter verstorben war die Haare ab. Sie berichtet weiter, Hazrat Mu'minin schäumte meinen Kopf mit Seife ein und wusch ihn. Diese Frau goss jedoch zu viel Wasser auf einmal darüber. Der verheißene Messias al-Islam spazierte gerade in der Nähe umher. Als er das sah, nahm er die Kanne aus den Händen der Frau und stopfte Wasser auf meinem Kopf und goss langsam Wasser über mich her, während Hazrat Ammajan Mu'minin mir die Haare kämmte. Hazur sagte dabei, so werden möglicherweise die Läuse aus ihrem Kopf eingenistet und dadurch werden sie vernichtet. Ihre Mutter war lange sehr krank, ist dann verstorben. Es gab also niemanden, der sich um sie kümmern konnte. Deswegen haben sich wahrscheinlich auch die Läuse dort eingenistet. In den Gegenden ist es ohnehin so, dass es oft vorkommt. Er sagte, wasch den Kopf auf diese Weise, kämm ihn und die Läuse werden verschwinden. Er scheute sich in keiner Weise auch bei alltäglichen Hausarbeiten mitzuhelfen. Mufti Muhammad Sadiq Sahib berichtet, auf der Suche nach Wasser für das Wusu begab ich mich einmal mit einer Wasserkanne in der Hand in den Eingangsbereich jenes Tores, das von der Mubarak-Moschee zu den Privaträumen von ihm führt, in der Absicht, die Wasserkanne einem seiner Diener zu geben, damit dieser es mir von drinnen mit Wasser füllte. Zufällig kam in diesem Moment er selbst von drinnen heraus. Als er mich dort stehen sah, fragte er, benötigen Sie Wasser? Ich antwortete, ja, Hazur. Daraufhin nahm Hazur mir die Wasserkanne aus meiner Hand und sagte, ich hole es Ihnen, füllte es eigenhändig drinnen mit Wasser, brachte es heraus und reichte es mir. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib berichtet, dass Murad Khatun Sahiba, Ehefrau des verstorbenen Dr. Khalifa Rashiduddin Sahib, erzählte, einmal verzehrten Hazrat Mu'minin und alle anderen gemeinsam Mangos. Es war die Mangosaison und damals aß man meistens Sorten, die man aussaugte. Im Innenhof sammelten sich 2 oder 3 Haufen von Schalen und Kernen an. Viele Frauen saßen beisammen. Zahlreiche Fliegen begannen sich dort zu sammeln. Da die Frauen in Gespräche vertieft waren, dachten sie in dem Moment nicht dran, sauber zu machen. Sie sagt, auch ich saß dort. Einige hausangestellte Dienerinnen waren ebenfalls zugegen. In diesem Moment kam der verheißene Messias herein. Als er dies bemerkte, füllte er eigenhändig Phenol in eine Kanne und goss es selbst auf all die Schalenberge im Hof, damit die Fliegen und ähnliches vertrieben wurden und der Schmutz gereinigt wurde, sodass auch kein unangenehmer Geruch entstünde. Anstatt jemanden zu tadeln, demonstrierte er durch sein eigenes Handeln, dass Verunreinigungen umgehend beseitigt werden sollten. Darin offenbart sich nicht nur seine Demut, sondern auch sein hohes Maß an Bewusstsein für Hygiene. Eine Delegation bestehend aus einigen Honorationen aus Lahore, zu der unter anderem Dr. Allama Iqbal und Sir Shahabuddin gehörten, traf zu einer Audienz mit dem verheißenen Messias ein. Über den Verlauf dieser Audienz berichtet Babu Ghulam Muhammad Sahib, Raziyallahu anhu, als nach dem Abendessen die Betten verteilt wurden, sicherte ich mir ein besonderes, stabiles und großes Bettgestell. Jedoch nahm Chaudhry Shahabuddin Sahib, der später als Sir Shahabuddin bekannt wurde, mein Bettzeug einfach herunter und riss das Bettgestell an sich. Er kam herein und erkundigte sich bei jedem Einzelnen. Haben Sie irgendwelche Beschwerden, also der verheißene Messias? Jeder antwortete, Hazur, ich habe keine Beschwerde. Als er jedoch zu mir kam, stand ich besorgt da, weil Chaudhry Shahabuddin Sahib mein Bett in Beschlagnahme genommen hatte. Er sagte, Hazur, Chaudhry Shahabuddin hat mir mein Bett weggenommen und ich weiß nicht, wo ich schlafen soll. Er entgegnete, warten Sie, ich hole ein Bett für Sie. Daraufhin ging er fort. Als eine geraume Zeit verstrichen war und das Bett noch immer nicht gebracht wurde, spähte ich durch das Tor zum Innenhof von Hazurs Haus und sah Folgendes. Ein Mann flocht hastig ein Bett und Hazur saß neben und hielt ihm eine Lampe, um ihm Licht zu spenden. Als ich Hazur in diesem Zustand sah, schämte ich mich zutiefst. Ich trat vor, die Tür stand ohnehin offen und bat, Hazur, reichen Sie mir die Lampe. Doch Hazur erwiderte, es fehlt nur noch ein letzter Durchgang beim Flechten.
Diese vortreffliche Charaktereigenschaft von Huzur berührte mich so dermaßen, dass mir Tränen kamen. In jedem Moment blickte ich auf sein gesegnetes Gesicht und sagte, dieses Gesicht kann unmöglich das eines Lügners sein. Sein Bediensteter, der verstorbene Mirza Ismail Beg, bezeugt, wenn er vor seinem Prophetentum auf Geheiß seines geehrten Vaters ausreiste, um Gerichtsangelegenheiten nachzugehen, nahm er ein Pferd als Reittier mit. In der Regel begleitete ich ihn. Doch wenn der Aufbruch anstand, ging er stets zu Fuß und ließ mich auf dem Pferd reiten. Also der Diener ließ auf dem Pferd reiten und er selbst lief zu Fuß. Ich weigerte mich immer wieder und sagte, Sud, ich schäme mich. Er antwortete, ich schäme mich nicht, zu Fuß zu gehen. Weshalb schämst du dich, auf dem Pferd zu reiten? Wenn er von Qadian aufbrach, ließ er grundsätzlich immer zuerst mich aufsitzen. Wenn knapp die Hälfte oder etwas mehr des Weges zurückgelegt war, stieg ich ab und er stieg auf. Genauso verhielt es sich auf dem Rückweg vom Gericht. Zuerst ließ er mich aufsitzen und stieg erst später selbst auf. Wenn er ritt, ließ er das Pferd genau in jedem Tempo gehen, das er selbst einschlug, damit ich nebenhergehend mir nicht zu viel Mühe machen musste. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib berichtet, Maulvi Sher Ali Saab erzählte mir, dass der verheißene Messias, wenn er Maulvi Muhammad Ali Saab nach etwas Bestimmten fragen wollte, ihn nicht zu sich rief, sondern sich stattdessen persönlich in das kleine Zimmer von Maulvi Saab begab. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib sagt, ich möchte anmerken, dass Maulvi Muhammad Ali Saab zu Lebzeiten des verheißenen Messias salam, in einem Teil seines Hauses wohnte. Der verheißene Messias hatte ihm ein Zimmer in sein Haus zur Verfügung gestellt. Und sein Arbeitszimmer befand sich in eben jenem kleinen Raum, das sich östlich von der Mubarak-Moschee befand. Der verheißene Messias hatte ihm ein Zimmer in seinem Haus zur Verfügung gestellt und sein Arbeitszimmer befand sich in eben jenem kleinen Raum, das sich östlich von der Mubarak-Moschee befand. Dorthin pflegte der verheißene Messias selbst zu ihm zu gehen. Es ist jedoch bedauerlich, dass Maulvi Saab nicht die Lehre aus Huzurs Demut zog, die er hätte ziehen sollen, und letztlich wurde ihm sein eigener Hochmut zum Verhängnis. Der Redakteur der Zeitung Al-Hakam schreibt über die Demütigkeit des verheißenen Messias. Wenn er zu einem Spaziergang aufbrach, gab es keinerlei Einschränkungen, dass niemand vor ihm gehen dürfte. Vielmehr kommt es oft vor, dass ehrenwerten Gefährten der Gedanke ankommt, dass Staub aufwirbelt und so hinter ihnen geht. Es waren unbefestigte Straßen und Staub wurde aufgewirbelt, doch Hazrat Hujjatullah, also der Beweis Allahs, der verheißene Messias damit gemeint, äußerte niemals derartige Bedenken. Oftmals geschieht es, dass Leute von hinten angelaufen kommen und es versehentlich angerempelt wird oder ihm der Schuh abgestreift wird. Oder dass sein Gehstock durch einen Stoß hinunterfällt. Doch noch nie hat jemand gesehen oder gehört, dass er darüber etwas geäußert hat oder eine Sonderbehandlung bevorzugt hätte. Er pflegte nie Nein zu sagen. In der Moschee kam es sehr häufig, dass er sich bei den Sahaba befand und ein Unbekannter kam und Maulana Maulvi Abdul Karim Sahib und den ersten Khalifen zuging und die Hand schüttelte, in der Annahme, einer dieser beiden wäre der verheißene Messias. Diese großen Persönlichkeiten pflegten den Leuten dann zu erklären, er ist es. Man sieht also, dass er das Verhalten seines Meisters, den Gesandten Allah, stets zu seiner eigenen Praxis machte. Und zeigte auch dasselbe Verhalten. Dr. Basharat Ahmed Sahib überliefert, Nawab Mohal Khan Sahib, die Ehefrau, verstarb. Der verheißene Messias ging zum Janaza-Gebet und ging danach auch zum Begräbnis. Das Begräbnis war noch nicht vorbereitet, auch ich war mit dem Janaza. Die Personen um uns herum waren damit beschäftigt, sich den Leichnam anzuschauen. Auch ich war damit beschäftigt und nach kurzer Zeit sehe ich auf dem Friedhof, dass der verheißene Messias nicht dort war. Ich blickte hin und her und sah, wie er in der Ecke des Gartens alleine auf dem bloßen Erdboden saß. Ich breitete eilig ein weißes Laken unter seinem Baum und ging zu ihm und sagte, also ist die Sonne ausgesetzt, bitte setzen Sie sich doch dort in den Schatten des Baumes. Er erwiderte, ja, das ist gut.
und nahm den Laken im Schatten des Baumes Platz. Ich setzte mich ganz in seine Nähe. Dauerte nicht lange, da bemerkten die Leute, dass er unter dem Baum saß und begannen sich dorthin zu begeben. Zu jedem Neueinkömmling sagte er: kommen Sie, nehmen Sie hier Platz, und rückte selbst ein Stück zurück und ließ die Person auf dem Laken sitzen. Immer mehr Leute kamen und er rutschte immer weiter nach hinten, um die Anwesenden auf dem Laken Platz nehmen zu lassen. Es dauerte nicht lange, da sah ich, dass er selbst auf dem bloßen Erdboden saß, während seine ganzen Anhänger auf dem Laken Platz genommen hatten. In ihrem Eifer und ihrer Sehnsucht, ihm zu begegnen, bemerkten die Ankömmlinge gar nicht, was geschah, dass er auf dem Boden gerutscht war und sie alle selbst auf dem Laken saßen. Ich jedoch bemerkte es und litt auch innerlich darunter. Und auch im Herzen hatte ich großen Schmerz, aber zugleich habe ich auch gesehen, welch hohen Rang Gott ihm verliehen hatte, welch grenzenlose Demut und Bescheidenheit in seinem Wesen verankert waren. In den Tagen von Abdullah Atem und seinem Disput in Amritsar berichtet Munshi Zafar Sahib: Wir waren in der Villa eines wohlhabenden Mannes, vermutlich Karim Bakhsh, untergebracht. Colonel Altaf Ali Khan gestellte sich zu uns und teilte mir mit, dass er sich unter 4 Augen mit seiner Heiligkeit treffen wolle. Der Colonel trug einen Anzug und war glatt rasiert, ohne Bart oder Schnurrbart. Ich sagte: Gehen Sie rein. Wir werden dafür sorgen, dass niemand von außen stört. Colonel Saib ging rein und nach etwa einer halben Stunde mit dem verheißenen Messias war er alleine. Als Colonel Saib rauskam, war er völlig fasziniert. Er hatte Tränen in den Augen. Ich fragte: Was haben Sie mit Hazur gesprochen, dass Ihr Zustand dieser ist? Er sagte: Als ich reinging, saß seine Heiligkeit in seiner eigenen Welt auf der Matte, obwohl eigentlich nur sein Knie auf der Matte war und der Rest des Körpers auf dem blanken Boden. Ich sprach: Azur, Sie sitzen auf dem bloßen Boden. Azur dachte, dass ich, der Colonel, nicht gerne auf der Matte sitzen würde. Darum bereitete Azur seinen Zaf auf der Matte, also das Tuch oder ein Teil seines Turbans, nach dem Entrollen des Turbans. Man sagt das auch dazu. Auf jeden Fall wurde es von Hazur auf den Boden ausgelegt und er sagte zum Colonel: Bitte setzen Sie sich hier hin, anscheinend mögen Sie nicht auf der Matte zu sitzen. Als der Colonel diesen Zustand sah, sagte er, traten mir Tränen in die Augen. Ich sagte: Obwohl ich in England getauft worden bin, also das Christentum angenommen habe, bin ich doch nicht so ehrlos, dass ich mich auf Hazurs Kopftuch setzen würde. Hazur erwiderte: Das macht doch nichts, das ist kein Problem, setzen Sie sich völlig ungeniert. Ich schob jedoch das Tuch mit der Hand beiseite, setzte mich auf die Matte und begann, ihm meinen Zustand zu schildern. Ich trinke viel Alkohol, begehe auch andere Sünden und im Namen von Gott und seinem Gesandten bedeuten mir nichts. Doch in diesem Moment entsage ich vor ihnen dem Christentum und werde zum Muslim. Trotz all dieser Laster war ich Christ geworden, doch angesichts seines Verhaltens und seiner Worte wurde ich nun Muslim. Jedoch, fügte ich hinzu, scheint es mir schwer zu fallen, die mir anhaftenden Fehler abzulegen. Hazur riet mir, ich sprich regelmäßig das Istighfar und gewöhne dir an, die 5 täglichen Gebete zu verrichten. Dies ist in der Tat das Heilmittel. Wenn sich also Laster eingenistet haben und der Mensch vom Glauben abgekommen ist, soll er sehr viel Istighfar sprechen und besonderen Wert auf die Gebete legen. Der Colonel erzählte weiter: Solange ich bei ihm saß, war ich tief aufgewühlt und weinte ununterbrochen. In diesem Zustand versprach ich fest, Istighfar und die Gebete regelmäßig zu verrichten, bat um seine Erlaubnis und ging. Die Wirkung dieser Begegnung spüre ich in meinem Herzen bis zum heutigen Tag. Dieser Colonel hat an genau dieser Debatte teilgenommen und stets auf der Seite der Christen gesessen. Doch Allah ließ diesen Eindruck auf ihn wirken, da seine Natur rein war, sodass er erneut den Islam annahm. Maulvi Abdul Karim Sahib aus Sialkot berichtet über ein Ereignis, das sich im Jahre 1896 oder etwa um diese Zeit zutrug. Er veröffentlichte diesen Bericht im Jahr 1900 und bezog sich dabei auf ein Geschehnis von vor 4 Jahren. Seine Familie war nach Ludhiana gereist. Es war der Monat Juni und das Haus im Inneren war gerade frisch erbaut worden. Zur Mittagszeit legte ich mich dort auf ein Bettgestell, das bereit stand.
Er spazierte im Zimmer auf und ab, also der verheißene Messias. Als ich zwischendurch für einmal erwachte, lag er auf dem bloßen Boden, genau unter meinem Bett. Aus tiefem Respekt und völlig verlegen schreckte ich hoch. Er fragte voller Zuneigung, warum sind Sie aufgestanden? Ich antwortete, Sie liegen auf dem Boden, wie könnte ich da oben weiter schlafen? Lächelnd entgegnete er, ich habe doch bloß Wache für Sie gehalten. Die Jungen draußen machen einen Lärm, also habe ich sie ermahnt, damit ihr Schlaf nicht gestört wird. Also Munshi Imamuddin Sahab schildert über das Erlebnis seines Bärts. Ich legte im Jahr 1894 das Bärt auf die gesegnete Hand des verheißten Messias ab. Bis zum Abendgebet waren mein geehrter Bruder Munshi Abdulaziz Sahib und Bruder Jamaluddin Sahib Sekwani bei mir. Nach Beendigung des Gebets wies der besagte Munshi Sahib auf mich und bat ihn, Hazur, bitte nehmen Sie sein Bett ab. Der verheißte Messias sprach, kommen Sie herein. Als ich allein das Bettul Fikr betrat, setzte sich Hazur ans Fußende des Bettes und wies mich an, am Kopfende Platz zu nehmen. Zunächst zögerte ich, doch als Hazur mich ein zweites Mal aufforderte, setzte ich mich. Dann nahm er das Bett ab. Als ich Hazurs Verhalten sah, war ich vollkommen überwältigt. Auf der einen Seite diese weltlichen Biester, neben denen niemand Platz nehmen darf, und auf der anderen Seite der verheißene Messias von Allah, der einen unbedeutenden Diener am Kopfende des Bettes, also auf dem besseren Platz, sitzen lässt. Mein geehrter Bruder Munshi Abdulaziz Sahib hatte das Zimmer zwar nicht betreten, beobachtete dieses Geschehen aber von draußen mit. Also Munshi Zafar Sahib berichtet, einmal baten der verstorbene Munshi Aroda Sahib und ich in Ludhiana Hazur darum, uns doch einmal in Kapurthala zu besuchen. In jenen Tagen gab es noch keine Eisenbahnverbindung nach Kapurthala. Hazur versprach, ich werde gewiss eines Tages kommen. Kurz darauf reiste Hazur tatsächlich, ohne sich vorher anzukündigen, nach Kapurthala. Er stieg an der Kutschenhaltestelle aus. Er war mit einer Pferdekutsche angereist und begab sich zur Fateh Wali Moschee, der Nähe der Haltestelle in Kapurthala. Es war die Fateh Wali Moschee. Hafiz Ahmad Ali Sahib begleitete ihn. Von der Moschee aus schickte Hazur den dortigen Mullah, also der kein Ahmadi war, zu Munshi Aroda Sahib oder Munshi Zafar Ahmad Sahib, um unsere Ankunft mitzuteilen. Er erzählte, ich und Munshi Aroda Sahib befanden uns gerade im Gericht. Wir arbeiteten beim Gericht als Schnellschreiber. Als der Mullah kam und uns informierte, dass Mirza Sahib sich in der Moschee aufhalte und ihn geschickt habe, um uns Bescheid zu geben. Munshi Aroda Sahib entgegnete ihm auf Punjabi in einem Tonfall höchster Verwunderung und Verärgerung. Als ob Mirza Sahib ausgerechnet in eurer Moschee einkehren würde. Er sagte, wie soll das gehen, dass Mirza Sahib in eure Moschee gekommen sei, um dort Rast zu machen? Erzählt keine Lügen. Ich jedoch erwiderte, dass wir hingehen und nachsehen sollten. Also Zafar Sahib sagte dies. Daraufhin band sich Munshi Sahib rasch sein Turbantuch um und wir brachen gemeinsam auf. Als wir die Moschee betraten, sahen wir, wie Hazur auf dem blanken Boden lag, während Hafiz Hamid Ali Sahib die Füße massierte. Daneben stand eine Schale mit einem Löffel, was daraufhin hindeutete, dass er womöglich Milch getrunken oder darin eingetrunkenes Brot gegessen hatte. Munshi Aroda Sahib sagte Hazur, wenn Sie vorgehabt hatten, hierher zu kommen, hätten Sie uns Bescheid geben können. Wir wären Ihnen dann zum Bahnhof von Kartarpur entgegengekommen. Hazur antwortete, wozu bedurfte es einer Benachrichtigung? Ich hatte Ihnen ein Versprechen gegeben und es galt es einzulösen und genau das habe ich getan. Der verheißene Messias führt aus, mein Zustand ist dargestellt, dass wenn jemand Schmerzen leidet und ich gerade im Gebet vertieft bin, aber sein Klagen mein Ohr erreicht, dass ich am liebsten mein Gebet abbrechen möchte, um ihm, sofern ich kann, Hilfe und Linderung zu verschaffen und in dem Maß mit ihm mitzufühlen, wie es mir nun möglich ist. Es widerspricht den edlen Sitten, einem Bruder, der in seiner Not und Schmerz ist, nicht beizustehen, selbst wenn ihr gar nichts für ihn tun könnt, also betet zumindest für ihn. Ganz zu schweigen von den eigenen Leuten, ich sage, ihr sogar dem Fremden und den Hindus gegenüber das beste Vorbild zu zeigen und ihnen gegenüber Mitgefühl zu empfinden. Das ist also nicht nur eine bloße Ermahnung, sondern sein praktisches Beispiel war genau das, wie es geschildert wurde. Weiter schreibt der verheißene Messias, einmal befand ich mich auf einem Spaziergang und ein Dorfschreiber Patwari namens Abdul Karim begleitete mich. Er befand sich etwas vorne und ich nach hinten. Auf dem Weg
kam eine ältere Frau, die etwa 70 Jahre alt sein müsste. Sie bat diesen Patwari, also den Briefschreiber, den Brief zu lesen, doch dieser war wütend ihr gegenüber und verstoß sie. Der verheißene Messias sagt, das hatte mich sehr geschmerzt. Ich ging zu ihr und sie gab mir den Brief, ihn vorzulesen. Ich blieb stehen und ließ ihn vor und erklärte es ihr. Daraufhin war der Patwari auch sehr bekümmert, weil er warten musste und auch nicht von den Segnungen profitieren konnte. Hätte er es doch gelesen, wäre es für ihn besser gewesen. Also Mirza Bashir Ahmed Sahib berichtet, Khaksar berichtet, dass der verheißene Messias, wenn er jemanden traf, dass er dabei immer lächelte und dass die Schmerzen und das Lindern einer Person sofort abweichen, als er lächelte. Jeder Ahmadi verspürte es, dass der ganze Sorgen vertrieben wurden, als man sein lächelndes Gesicht sah. Ein einziger Blick auf sein lächelndes Gesicht genügte, um eine Welle der Freude durchströmte den ganzen Körper. Er hatte die Gewohnheit, das Anliegen des einfachsten Menschen voller Liebe zu hören und zu antworten. Jeder Einzelne war in seinem Herzen der festen Überzeugung, dass er ihn am meisten liebe. Manche Leute, einfache Menschen, denen die Verhaltensregeln im Umgang mit Propheten nicht vertraut waren, erzählten oft endlos lange Geschichten, die vollkommen irrelevant waren. Doch er saß schweigend da, hörte geduldig zu und wies niemals jemanden zurecht, damit aufzuhören. Einmal kam ein Mann zu ihm, verbeugte sich tief und wollte seinen Kopf auf seine Füße legen. Er hob dessen Kopf mit seiner Hand an und sprach: Dieses Verhaltensweise ist nicht standhaft. Man sollte Assalamu alaikum sagen und einander die Hand reichen. Also Mufti Muhammad Sadiq Sahib schreibt, ein großer armer Ahmadi aus Kaschmir, äußerst bedürftig, ging den ganzen Weg von seinem Dorf bis nach Qadian zu Fuß. Sein Name war vermutlich Akalju. Eines Tages weilte er wieder in Qadian, als der verheißene Messias an einem Morgen zu einem Spaziergang aufbrach. Der Kaschmiri stand gerade auf dem Platz. Als er ihn erblickte, war er von Liebe so überwältigt, dass er weinend niederkniete, um seinen Kopf auf seine Füße zu legen. Er beugte sich hinab, half ihm und sprach: Das ist nicht statthaft. Man darf keinem Menschen die Niederwerfung erweisen. Das bedeutet, man darf niemals vor einem Menschen dessen Sajda vollziehen oder sich auf seine Füße werfen. Ebenso berichtet Maulvi Abdul Karim Sahib aus Sialkot: Einmal besuchte uns ein Mann, der den weltlichen Pirs und geistlichen Führern völlig verfallen war. Er war ein glühender Bewunderer von ihnen und gänzlich von deren Geflogenheiten geprägt. Er war daran gewohnt, in den Versammlungen solcher Pirs und Geistlichen zu sitzen. Der Mann kam in unsere Moschee. Als er sah, wie ungezwungen die Leute mit ihm sprachen, war er zutiefst befremdet. Er sagte zu ihm: In ihrer Moschee mangelt es an Respekt. Dieser Mann, der aus den Kreisen der Pirs kam, sagte zu Messias: In ihrer Moschee herrscht überhaupt kein Respekt. Die Menschen sitzen hier ohne jede Hemmung, Vorschluss und sprechen völlig ungezwungen mit ihnen. Was heißen sollte, dass sie ihm nicht die gebührende Ehrfurcht entgegenbrächten. Daraufhin entgegnete der verheißene Messias: Es ist nicht meine Art, furchteinflößend und grimmig dazusitzen, sodass die Menschen sich vor mir fürchten, wie vor einem wilden Tier. Ich verabscheue es zutiefst, zu einem Götzen zu werden. Ich bin gekommen, um den Götzendienst zu vernichten und nicht, um selbst so ein Götzen zu werden. Denn die Menschen, den die Menschen anbeten, Allah weiß am besten, dass ich mich in keiner Weise über andere erhebe. In meinen Augen gibt es niemanden, der ein größerer Götzendiener und Verkommener ist als der Hochmütige. Ein Hochmütiger betet keinen Gott an, sondern verzehrt allein sich selbst. Also Mirza Bashir Ahmed Sahib gibt eine Überlieferung von Munshi Zafar Ahmed Sahib wieder, in der dieser berichtet: Auf der Rückreise von Delhi stieg der verheißene Messias einmal in Amritsar aus. Al-Mu'minin begleitete ihn ebenfalls. So nahm einen der Söhne, vermutlich mir Bashir Ahmed Sahib, auf den Arm und klemmte sich gleichzeitig eine schwere Reisetasche unter dem anderen Arm. Er trug also auf der einen Seite das Kind und auf der anderen Seite die Tasche. Und zu mir sagte er: Sie können das Bandan, also das Gefäß für die Bettelblätter, nehmen. Er war ebenfalls dabei und Hazur bat ihn, dieses kleine Bettelblätter zu nehmen. Ich entgegnete: Hazur, geben Sie mir doch die Tasche.
Hazur antwortete nein. Selbst nachdem ich ein, zwei Mal wiederholte, blieb Hazur bei seiner Antwort. So nahm ich es fest. In diesem Moment wandten sich zwei oder drei junge Engländer, die sich am Bahnhof befanden, an mich und baten, bitten Sie ihn doch für einen Moment stehen zu bleiben. Daraufhin sagte ich Hazur, Sie möchten, dass Sie kurz stehen bleiben. Hazur blieb stehen. Es waren Engländer dort am Bahnhof, sie machten sogleich ein Foto von Hazur, in genau dieser Haltung, mit dem Kind auf dem Arm und dem Gepäck in der Hand. Sie knipsten das Foto, weil sie ihn unbedingt fotografieren wollten. Trotz dieser tiefen Schlichtheit waren diese Menschen derart von seiner Persönlichkeit fasziniert, dass sie den Wunsch äußerten, ein Bild dieses ehrwürdigen Mannes aufzunehmen. Hazrat Malik Maula Bakhsh Sahib berichtet, ein Mann namens Mirjan Muhammad wohnte gegenüber unserem Haus in Amritsar. Er war äußerst gesprächig und kannte das Buch Surma Chashma Arya, also Kohol für die Augen der Arya. Trotz dessen, dass er ein Analphabet war, führte er ständig hitzige Debatten gegen die Arya. Er kannte das Melancholie, litt also unter Depressionen und verfiel in manische Zustände. Jedem, den er traf, hielt er lange auf, um ihm weitschweifig von seiner Krankheit zu erzählen. Die Leute wurden allmählich müde, sich seine Geschichten anzuhören und begannen, ihn aus dem Weg zu gehen. Jemand riet ihm schließlich, geht doch nach Qadian und lass sich von Hakim Nuruddin behandeln. Er entgegnete, er ist doch so ein bedeutender Mann, wann wird er sich wohl meine lange Leidensgeschichte anhören? Also er sprach über den ersten Kalifen. Die Person sagte, nein, er ist ein sehr charakterlicher Mensch, er wird dir zuhören. Daraufhin reiste dieser Mann nach Qadian, wie der Zufall es wollte. Als er von seinem Reittier abstieg, sah er, wie der verheißene Messias mit einigen Khuddam vom Spaziergang zurückkehrte. Der Mann der Kutsche sagte, dort kommt Mirza Sahib. Was passierte dann? Er ging von seinem Kutsche runter und ging direkt zum verheißenen Messias, um ihn zu grüßen. Und erzählte ihm dann in seiner bedeutenden Art, wie er leidet. Große, lange Geschichten. Das wurde so weit und so lang, dass alle Leute etwas genervt waren. Doch der verheißene Messias blieb leidenschaftlich vor ihm stehen, hielt seine Hand fest und hörte ihm alles zu. Am Ende sagte Mirjan Muhammad Sahib selbst zu der Person, der krank ist, ich bin jetzt ausgetrocknet und kann nicht mehr weiterreden. Ich habe so lange geredet und sie haben immer weiter gehört. Daraufhin sagte der verheißene Messias, okay, sehr gut, gehen Sie in das Gästehaus und essen Sie etwas und gehen Sie dann zu Maulvi Nuruddin Sahib, also gemeint Hakim Maulvi Nuruddin Sahib, und nehmen Sie von ihm Medikamente. Der Herr machte sich frisch, ging zu Maulvi Sahib, also Hakim Maulvi Nuruddin Sahib, und erzählte dann wieder dieselbe lange Geschichte. Maulvi Sahib schreibte selbst ein Mittel, er war ein Arzt und wusste sofort nach kurzer Zeit schon, was das Krankheit ist, und sagte, ich kenne Ihre Krankheit, und hörte nicht seine ganze Geschichte. Er nahm zwar das Medikament, aber sagte, man hat gesagt, Maulvi Nuruddin Sahib ist sehr moralisch, aber es ist kein Vergleich zu Mirza Sahibs Verhalten. Es hatte eine so tiefe Wirkung auf ihn, dass er das Bett ablegte. Davor hatte er das Bett nicht abgelegt. Er legte also das Bett ab. Er sagt, Dr. Mubadillah Sahib, der Verstorbene, hat mir diese Begebenheit erzählt und hat es auch bestätigt. Genauso schreibt Mirza Bashir Ahmed Sahib. Das steht schriftlich, Master Sahib. Einmal in Lahore im Ahmadiyya Building kam der verheißene Messias. Ein alter, verweilter Herr, der krank war, kam, um Hazur zu treffen. Wegen der großen Menschenmenge konnte er jedoch nicht Hazur vordringen, rief laut, Hazur, ich bin gekommen, um Sie zu sehen. Hazur sprach, lass Babaji nach vorne kommen. Er war ein alter Mann. Es fiel ihm aber schwer, überhaupt richtig aufzustehen. Daraufhin wies Hazur an, bereitet Babaji keine Mühe. Er hob sich kurzerhand selbst, ging zu ihm hinüber und setzte sich zu ihm. Ebenso berichtet Mirza Bashir Sahib, eine Überlieferung von Dr. Mir Muhammad Ismail Sahib. Als der verheißene Messias in Begleitung einiger Diener nach Dera Baba Nanak reiste, um das Gewand von Baba Nanak sich anzuschauen, setzte er sich unter einem Banyanbaum Tücher aus und nahm dort mit dem verheißenen Messias Platz. Maulvi Muhammad Aslan Sahib ebenfalls zu geben. Als die Dorfbewohner von Hazurs Anwesenheit erfuhren, versammelten sie sich dort. Einige von ihnen, die vorher da waren,
Maulvi Muhammad Asen Saab dachten, dass er der verheißene Messias sei und machten Musafa, also schüttelte ihm die Hände. Nach 3, 4 Personen merkte man, dass sie in einem Irrtum waren. Maulvi Muhammad Asen Saab hat dann jeder einzelnen Person, die kam, um ihnen die Hände zu schütteln, auf den verheißenen Messias hingewiesen, dass er der verheißene Messias ist. Also Sheikh Abdul Qadir selbst schreibt, dass sein ältester Sohn, der Verstorbene, also der älteste Sohn des verheißenen Messias, also Mirza Sultan Ahmed Saib, zu sagen pflegte: Mein Vater hat sein gesamtes Leben nicht wie ein Murrel verbracht. Der verheißene Messias entstammte einer hochgestellten Murrel-Familie. Er sagt, sondern vielmehr wie ein Fakir. Ganaya Lal Sarf aus Qadian berichtet, einmal musste der Mirza Saib persönlich nach Badala reisen, weshalb er mich bat, eine Pferdekutsche für ihn zu besorgen. Als er am Kanal ankam, fiel ihm ein, dass er etwas zu Hause vergessen hatte. Er ließ den Kutscher dort warten und kehrte zu Fuß zurück. In der Zwischenzeit fand der Kutscher an der Brücke andere Fahrgäste und brach nach Badala auf. Und Mirza Saib legte den Weg nach Badala schließlich wohl zu Fuß zurück. Als ich davon erfuhr, ließ ich den Kutscher rufen, schlug auf ihn und schimpfte: Du Schuft, wäre es Mirza Nizamuddin, wärst du sogar 3 Tage lang dort sitzen geblieben. Aber weil es ein frommer und bescheidener Mann ist, hast du ihn einfach in den Stich gelassen und bist davon gefahren. Jedenfalls als Mirza Saib, also der verheißene Messias, davon erfuhr, ließ er mich rufen und sagte: Wie hätte er denn meinetwegen warten sollen? Er bekam seinen Lohn und fuhr ab. Warum haben sie ihm solches Unrecht angetan? Der verheißene Messias Der verheißene Messias sagt, ein jeder sollte bestrebt sein, für das Tahajjud-Gebet aufzustehen und in den 5-tägigen Gebeten das Qunut hinzuzufügen. Bereut alles, was den Zorn Allahs nach sich zieht. Reue bedeutet, all diese Missetaten und Ursachen für den Unmut Gottes aufzugeben, eine wahrhaftige Veränderung in sich zu vollziehen, weiter voranzuschreiten und sich an die Gottesfurcht zu halten. Veredelt euren Charakter, auch darin offenbart sich die Barmherzigkeit Gottes. Zügelt die menschlichen Angewohnheiten, anstelle von Zorn sollen Demut und Bescheidenheit treten. Neben der Vervollkommnung der Moral solltet ihr auch im Rahmen eurer Möglichkeiten Spenden entrichten. Diesen Ratschlag bezüglich verschiedener Dinge gab er der Jamaat. Weiter sagt er, für die Gottesfürchtigen war es eine Voraussetzung, ihr Leben in Bescheidenheit und Demut zu verbringen. Dies ist ein Aspekt der Gottesfurcht. Ein Leben in Bescheidenheit und Demut zu führen, ist ein Zweig der Gottesfurcht, durch den wir unangebrachtem Zorn begegnen müssen. Für die großen Erleuchtenden und die Wahrhaftigen ist die Bewahrung vor dem Zorn das letzte und schwerste Etappenziel. Arroganz und Selbstgefälligkeit entspringen dem Zorn. Und umgekehrt ist der Zorn selbst ein Resultat von Arroganz und Selbstgefälligkeit. Denn Zorn entsteht erst dann, wenn der Mensch sich selbst über andere erhebt. Ich möchte nicht, dass sich die Mitglieder meiner Jamaat untereinander als geringer oder höher gestellt betrachten, einander herabwürdigen oder mit Verachtung betrachten. Gott allein weiß, wer in Wahrheit groß und wer gering ist. Solches Verhalten stellt eine Form der Geringschätzung dar. Und wer Geringschätzung in sich trägt, bei dem besteht die Gefahr, dass sie wie ein Samenkorn heranwächst und letztendlich sein Verderben herbeiführt. Manche Menschen treten gegenüber Höhergestellten mit großem Respekt auf, doch wahrhaft groß ist derjenige, der den Worten eines Schwachen mit großer Demut Gehör schenkt, ihn tröstet und seinen Worten Respekt zollt und der kein beleidigendes Wort über die Lippen bringt, das ihn verletzen könnte. Allah sagt, Bala tanabazu bil alqab, bi'sal ismul fusuq ba'd al iman, wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun. Das bedeutet, und ruft einander nicht mit Schimpfnamen. Ein schlechtes Kennzeichen ist die Auflehnung nach dem Glauben. Und jene, die nicht bereuen, das sind die Ungerechten. Dies ist die Bedeutung davon. Der verheißene Messias erläutert dies näher und sagt, gebraucht untereinander keine beleidigenden Spitzennamen und erfindet keine solchen. Dies ist das Verhalten von der Frevler und Übeltätern. Wer einen anderen verspottet, wird nicht sterben, ehe er nicht selbst in die gleiche Lage geraten ist. Betrachtet eure Brüder nicht mit Verachtung. Wenn ihr alle aus derselben Quelle trinkt, wer vermag da schon zu sagen, wem es bestimmt ist, mehr davon zu trinken? Wahre Ehre und Würde lassen sich nicht durch weltliche Maßstäbe erlangen. In Augen Gottes ist jener wahrhaft groß, der gottesfürchtig ist. Inna akramakum indallahi atqakum. Innallaha
Alimun Khabir. Wahrlich, der angesehenste von euch ist vor Allah der unter euch der Gottesfürchtigste ist. Allah ist fürwahr allwissend, allkundig. Möge Allah uns die Fähigkeit verleihen, in uns wahrhafte Demut und Bescheidenheit hervorzubringen. Mögen wir durch das Bett des verheißenen Messias al-Islam zu jenen zählen, die die Lehren des wahren Islam in die Tat umsetzen, deren wahren Anspruch erfüllen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر